Du bist immerhin zufrieden mit dir, dein Götze schenkt dir Erfüllung, ehe du Besuchende die Qualen der Sehnsucht genossen. Abgeschlossenheit eine zu einfache Formel, denn jede Fortsetzung ist qualm, und wenn dich warm, du Heide, hast nichts erschaut. Geboten, geworfen, die bloß das Orfe nimmt, dort riebend tausig erweisen, die das ganze Wesen erschüttern, jene, die die Seele entdecken, um sie der Krall zu überlassen, für gut halten. Diese, die die Seele zur Glücksvergierde entflammen, und dadurch allein schon Glück schenken, für bös halten. Es kann nicht derselbe Gott sein, der durch Triebe uns den einen, durch Gebote den anderen wegweist. Die Hünd, der Gott der Triebe, die in der Gebote, indem er die Wölfe, die besitzen, rauben, stehlen, vor Zeugestringen und Eerbretzen glücklich werden lässt. Wie machtlos aber zeigt sich der Herr, der gewohnt ist, wenn er seine Schafe der Qualenverfolgung, selbstgeschaffene Augenbretzen angetaner, ausliefert.